Die Geschichte eines Löwenjungen Du solltest doch auf mich warten Wir können ihn nicht einfach hier lassen Regeln sind Regeln, Taka Der König akzeptiert niemals einen Streuner Ich bin kein Streuner Ich hab mich nur verlaufen Wir verkehren nicht mit Außenstehenden Taka ist der künftige König Wir müssen die Blutlinie schützen Aber Papa, ich hab sein Leben gerettet Es geht los Ich hab ein Geheimnis, Mufasa Ich wollte immer einen Bruder Ich wollte immer einen Bruder Ich wollte immer einen Bruder Manchmal wittere ich etwas Kaum wahrnehmbar im Wind Aber es riecht nach zu Hause Dann ist es weg Du und Taka zusammen Das ist zu Hause Jetzt geht ihr beiden Findet euren Platz im ewigen Kreis des Lebens Der Kreis ist durchbrochen Und ich werde der König der Löwen Mufasa, lauf Wir müssen gemeinsam kämpfen Wenn wir kämpfen, sterben wir Nur um das klarzustellen Dafür habe ich mich nicht gemeldet Ich bin hier, um dich zu beschützen, mein Bruder Mufasa Das war eine blöde Idee Wir leben Ich hab's geschafft Ich hab uns gerettet Wie war das?